Es war ein stiller Nachmittag auf einer verlassenen Straße, als plötzlich das schrille Kreischen eines kleinen Kätzchens durch die Luft hallte. Ein winziges, ängstliches Babykätzchen hatte sich vor einer Gruppe aggressiver Straßenhunde auf einen alten Holzpfosten gerettet. Die Hunde waren wild, ihre Augen funkelten vor Hunger und ihr Bellen war laut und bedrohlich, als sie immer wieder an dem Pfosten emporsprangen, nur Zentimeter von dem kleinen Fellknäuel entfernt. Das Kätzchen klammerte sich zitternd an den Pfosten. Seine winzigen Krallen gruben sich tief ins Holz, während seine Augen voller Angst auf die Meute gerichtet waren. Die Hunde wurden zunehmend wilder, als sie spürten, dass ihre Beute in greifbarer Nähe war. Sie knurrten, bellten und sprangen immer wieder hoch, um das arme Kätzchen herunterzureißen. Doch genau in dem Moment, als die Hoffnung des Kätzchens zu schwinden begann, geschah das Undenkbare. Aus der Ferne tauchte plötzlich eine massive Gestalt auf. Ein riesiger Tiger mit majestätischem, gestreiftem Fell näherte sich lautlos der Szene. Der Tiger, ein mächtiger Verwandter aus der Katzenfamilie, bewegte sich anmutig und zielstrebig auf die Gruppe zu. Seine goldenen Augen funkelten entschlossen. Als die Hunde den Tiger erblickten, verstummte ihr Bellen sofort. Einer nach dem anderen wichen sie zurück. Ihre Schwänze eingeklemmt und die Ohren gesenkt, als die Präsenz des großen Raubtiers sie überwältigte. Der Tiger brüllte einmal tief und bedrohlich. Und das war genug. Die Hunde stoben in Panik davon und ließen das zitternde Kätzchen zurück. Der Tiger trat ruhig an den Pfosten heran, schaute das kleine Kätzchen sanft an und berührte es vorsichtig mit seiner großen Pranke. Das Kätzchen miaute leise, als würde es den Beschützer seiner Familie erkennen. Langsam, sicher und mit der beruhigenden Gegenwart des Tigers an seiner Seite, kletterte das Kätzchen herunter. Zusammen trotteten sie davon, das Kätzchen immer wieder schutzsuchend an das Fell des Tigers geschmiegt. Es war ein Wunder, das keiner erwartet hätte. Ein mächtiger Beschützer hatte das Leben des kleinen Kätzchens gerettet und es sicher in die Obhut seiner Familie zurückgebracht.